Ist dieser Film der beste Film von 2021? Guten Tag! Heute werden wir reden über Last Night in Soho. Last Night in Soho ist der letzte Film von Edgar Wright. Der hat gemacht die Cornetto-Trilogie mit Hot Fuzz, Shaun of the Dead und The World's End. Aber auch in 2017 Baby Driver. Dieser Film erzählt die Geschichte über ein Mädchen, eine Frau, die lebt bei seiner Großmutter. Sie kriegt einen Brief, der sagt, dass sie ist akzeptiert in die Schule für Mode in London. Sie mietet ein Zimmer im Zentrum auf London. Und sie sagt an die Vermieterin, sie hätte gerne gelebt in die 60er Jahre in London. Und das passiert plötzlich am Nacht, aber peu à peu passieren komische Sachen. Thomasin McKenzie, die Hauptschauspielerin, die ist wirklich toll. Sie hat wenige Filme gemacht, wir haben sie gesehen in The Hobbit, in Old, in Jojo Rabbit, aber das ist sein erster Film als Hauptrolle. Dieser Film fängt langsam an, ganz fröhlich. Ja, wir haben diese Musik von den 60er Jahren. Alles fängt gut an. Sie geht in diese Schule, sie erlebt das Leben in London. Sie kann auch seinen Wunsch, seinen Traum erleben, dass sie lebt in die 60er Jahre. Wenn sie ist in die 60er Jahre, sie ist in der Körper von einer Frau, die hat wirklich gelebt in die 60er Jahre. Wir sehen durch den Film, was ist ganz genau passiert mit dieser Frau. Die wollte Sängerin werden und peu à peu hat sie Probleme mit seinem Manager. Fängt als leichter Film und peu à peu wird ein Thriller und auch fast Horrorfilm am Ende. Diese Stimmung hat sie wirklich geändert durch den Film. Die Geschichte ist echt sehr gut gemacht, dass du willst bis zu Ende wissen, was passiert wird und du kannst nicht wissen, was wird passieren. Die Frau von den 60er Jahren ist gemacht von Anna Taylor-Joy. Die haben wir gesehen erstmal in Split und dann als Hauptrolle in die Netflix-Serie The Queen Gambit. Und da macht sie diese blonde, hübsche Frau in die 60er Jahren sehr, sehr schön. Wie immer, Edgar Wright ist ein perfekter Regisseur. Er kann sehr gut spielen mit der Musik und das Licht und mit den kleinen Soundeffekten. Und ja, auch das ist immer diese Neon-Atmosphäre, weil das passiert oft in einem Bar in die 60er Jahren, in einem Kabarett. Am Anfang ist ganz leicht, ganz hell, gelbe Licht und peu à peu wird immer so diese rot-viola-Licht. Das heißt, das ist immer mehr gruselig, immer mehr Angst. Wenn ein Film fertig ist, ich versuche immer zu reflektieren ein bisschen über den Film. Was habe ich gesehen, ob der wirklich gut oder das ist nur dieser Wow-Effekt, das war das erste Mal. Aber jetzt, ich habe diesen Film schon gesehen, schon ein paar Tage und trotzdem bleibt immer in meinem Kopf. Er ist wirklich unglaublich gut gemacht, top Schauspieler, top Regie mit top Licht, top Musik, top Geschichte, wunderbare, unglaubliche Ende, perfekt. Und ich würde gerne ein 9,5 auf 10 geben. Vielen Dank, dass ihr meine Kritik gesagt habt. Nicht vergessen zu liken, zu kommentieren, was ihr denkt über den Regisseur und über diesen Film, wenn ihr ihn gesehen habt. Nicht vergessen zu abonnieren, nicht vergessen den Film zu gucken und bis bald.